So, in dem heutigen Video geht es darum, um meine Top 5 Fangesänge. Komplett subjektiv meine Meinung. Ich kenne auch nicht jeden Fangesang, aber die, die ich jetzt mir rausgesucht habe, habe ich jetzt mal so gerankt. Schreibt mir euren Lieblingsfangesang unten in die Kommentare. Oder ihr schreibt mir bei Instagram ein Video dazu. Und dann machen wir eine Top 5 oder Top 10, je nachdem, wie gut die Lieder sind und wie die sich überschneiden. Ihr votet euch alle gegenseitig selber hoch. Und dann machen wir Top 5 oder Top 10 von euren Lieblingsfangesängen. Jetzt geht man nicht nur nach euren Verein, sondern auch nach den Melodien und nach dem Text von den anderen Vereinen, was euch für euren Verein vielleicht auch gefallen würde, wenn man das mal für euren Verein dichten würde und gut nach vorne geht und vielleicht auch bisschen Fanliebe noch so mit einwirken lässt. Schreibt einfach unten in die Kommentare euer Lieblingssong, euer Lieblingslied, wo ihr am meisten euch mit dem Verein verbunden fühlt. Fang jetzt an mit meinen Top 5 und los geht's. Als erstes kommt von mir das Lied von Rot-Weiß Erfurt auf die Melodie von 36 Grad, was ich so noch nicht gehört habe. Es geht hier nicht darum, wie viele Leute das gesungen haben. Das geht hier nicht darum, wie viele Leute das gesungen haben währenddessen. Das war auswärts auf dem Donnerstag bei Altklinike, aber es geht um das Lied und keine andere Version gefunden, außer die, die ich gefilmt habe. Und das ist mein Platz 5. Auf Platz 4 habe ich ein Lied von Hertha BSC, was meiner Meinung nach eine sehr schöne Melodie hat und einen noch schöneren Text. Ich blende es euch hier ein und das ist mein Platz 4. Mein Platz 3 ist das, was für mich durch Borussia Dortmund bekannt wurde, dass Borussia Dortmund wird Meister und Schalke steigt ab. Ich weiß nicht, schreibt es mir in die Kommentare, wer das als erstes hatte oder ob sie das jetzt für sich in Deutschland so als erstes gesungen haben. Einfach runter in die Kommentare. Und das ist mein Platz 3. Mein Platz 2 ist von Energie Cottbus und das macht meiner Meinung nach richtig Eindruck, wenn da alle mitmachen und wenn da die ganze Kurve mit dem Arm mitwippt. Das macht schon richtig Eindruck. Das ist mein Platz 2. Mein Platz 1 ist vom Karlsruher Sportclub und ich muss sagen, die haben echt coole, erfrischende Lieder in der Kurve. Manche habe ich so noch gar nicht gehört. Also die Melodie kennt man natürlich von bekannten Liedern, aber so umgedichtet für seinen Verein, da gefällt mir mein Platz 1, den ich jetzt hier einblende, besonders gut. Mein Platz 1 geht an den KSC. Schreibt runter in die Kommentare, welche Fangesänge euch am besten gefallen. Votet die anderen nach oben, damit wir so eine kleine Top 10, Top 5 draus machen können. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Lasst ein Like und ein Abo da und haut rein.